Es läutet schon das Telefon. Hey, der Donner. Ja, Restaurant Riesen. Grüß Frau Meier. Ah, der zählt Kalorien. Ja, da, ja. Herzlichen Glückwunsch. Ja, wie viel hat etwas für 3 Kalorien? Moment schnell. Freddy! Freddy, ja, was haben wir? Was haben wir für 3 Kalorien? Hä? Ah. Okay. Ist noch da, Frau Meier? Ja, wir hätten eine ausgepresste Spargel hätten wir noch. Ja, also einfach nur, wenn ihr. Ah, der hat schon eine Haut von einer Tomate gehabt. Ja, dann geht's nicht. Ja. Eigentlich kann ich euch nichts bieten. Also, das ist gut. Ade, Frau Meier. Wie? Nein, Leute wie euch haben wir eh nicht so gerne im Restaurant. He? Ja, nein, ja. Wisst ihr, wir kochen eben richtig, oder? Ja, lasst mich mal jetzt nicht mit euch diskutieren, ade, Frau Meier. Weg, regen die mich auf jetzt schon. Ich bin jetzt 5 Minuten hier. Da will einer schon Crevetten. Hey, Donner. Ja, gebratene Garnelen, also. Schnell schauen. Ich muss zuerst schauen, was mein Zeug ist da. Pfanne, dann brauche ich Butterschmalz. He? Butterschmalz, 30 ml. Wo ist der Scheissdreck? Butterschmalz, ist das das da? Ja, das ist etwa das. He? Ja. Oh ja, Butterschmalz ist gut. Ciao zusammen. Habt es gut da? He? Also, habt ihr Butterschmalz? Ah, nein, ich habe es ja gefunden. Eben, 30 ml Butterschmalz. He? Das ist ganz wichtig, dass das stimmt. Ja, viel zu viel, ist gleich. Also Salz und Pfeffer. Oh, da hat schon gesäult, feine Salmoren. Ist das Pfeffer? He? Hm. Ist das Salz? He? Ja. Oh nein, Zucker, ist das nicht gut. So. Also je 10. He? Also ganz langsam. Ja. So. Jetzt, das ist gescheiter. Schnell das Dauerli nehmen da. Oh, jetzt bin ich fast auf die Schnur gefallen. So das Dauer nehmen wir. Garnelen brauche ich 120 Gramm. Ja. Oh, du. Sehr viel geiler Shit da drin, muss ich sagen. Wie viel sehe ich das? Ah. Das sind einfach 6, hä? 2, 3, 4, 5, 6. Gut, kann ich noch 6 zählen. Zu tun, hä? Ja, zu bitte. So, also, das hat man schon mal parat. Hä? So schnell heute. Ja, ich komme. Das regt mich auf, während dem Arbeiten. Ja, Riesen. Da der Max, hoi. Geht, ja, dir auch. Ja. Okay. Was? Nein, ich bin im Kochen, weißt du, Max? Ich bin grad. Ja. Warte schnell, Max. 50 Sekunden Braten brauche ich sonst nicht mehr. Okay, Max, ich bin wieder da. Weißt du, ja, beim Restaurant hat so eine Giggle Garnelen bestellt. Das ist verdammt mühsam. Ja. Also. Hast du gesehen? Das ist ein dummer Sieg. Ja, also. Und der hat es gefällt in den Ferien. Ja, voll, ja. Warte schon, Max. Was habe ich jetzt da gemacht? Egal. Ja, irgendwie den Backofen angelassen, weiss noch nicht warum. Ja, lustig, gell. Das ist jetzt wieder lustig. Warte schnell, Max. So, okay. Gut. Nein, eben, dann habe ich. Ja, dann bin ich jetzt kochen. Hä? Weg so? Wo ist jetzt mein Telefon? Gottverdammt, wo ist jetzt das Telefon hergekommen? Hat doch da das Telefon gehabt? Oh nein. Aber wie kommt jetzt das Telefon dort rein? Hey, das ist ein dummer Siech. Maxo, bist du noch dran? Haha! Das ist ein dummer Siech. Hey, der Worte. Ja, also manchmal bin ich schon nicht so das hellste Kerzchen dort, muss ich sagen. Ja. Ja. Jetzt zu. Oh. Ah, das ist ja feuerheiß, Maxu. Bist du noch dran? Ja, los. Du bist mir in den Backofen reingefallen. Ja, dein Telefon heiß wie ein Moor. Ich kann dich nicht anlängen. Ja, mein Huren gefressen, ja. Ah, warte schnell, Maxu. Ja, bist du noch da, Maxu? Hörst du mich noch? Ich glaube, du hörst ein bisschen so, als wärst du unter Wasser. Ja, das ist ja lustig. Ja. Hey, Donnerwetter. Nein, eben, es war gut in der Ferien. Also, Maxo, bist du noch da? Ja, ich musste noch anrichten. Es sieht verdammt schön aus. Wow, cool. Ja, jetzt gerade das Telefon an einem Finger. Oh! Ja, jetzt bist du mir gerade aus der Hand dran. Maxo, warte schnell, ich gehe schnell abliefern. Säuferli. Ja, gut. Oh, das ist gar nicht so schlecht, hä? Cool, hä? Zu viel, ja. Das ist eine Menge am Produkt. Wieso? Habe ich eine verloren? Max, du bist noch da? Ja, also er war zufrieden gewesen, aber er hat gesagt, es sei zu wenig Garnelen. Wieso nicht? Haben wir auch eines zu viel gegeben oder so. Komisch, hä? Hat Herr Gabelmeier ist das, glaube ich, oder? Kennst du den? Er ist der Arschloch, gell? Mhm. Also, Maxu. Ja, ist gut, ich melde mich wieder, hä? Also. Nein, ist gut, also. Tschüss, Maxu, hat mich gefreut mit dem Telefon, hä? Das war ein blöder Zeitpunkt, aber jetzt. Also. Ja, dann gell, mach's gut. Oh, hoppla, Schorsch. Dann bist du wieder aus dem Köder rausgekommen. Hä? Gutes Telefon, gutes Telefon. Ah, das verdammte Telefon immer. Ja, Riese. Ciao, Wanne. Ja, ich bin hier, ja. Watch. Watch Steak und Pommes. Wieso? Aha, ja, frag nochmal, sag doch das am Anfang. Also, ja, macht er das? Hey, bist du schon hier? Läutest du vom Handy an? Ah, du hockst im Restaurant. Ah, also. Ja, ich gebe Gas, ja, probier es. Ja. Ja, ist gut, also. Also, wäre bis näher. Ja. Was jetzt? Falls es in einer halben Stunde noch nicht dort ist, wartest du einfach noch ein bisschen länger. Also, gut, tschüss, Werner, bis näher. Hey, Donnerwetter. Er scheisst mir den an, eigentlich kann ich da chillen und nichts machen. Oh, eine Musik. Schäffel. Ist das? Das geht ja gar nicht. Hallo. Oh! Hey! Meine Pfanne wieder da. Mit einem scheiß Radio. Ja. Weißt du was? Ich da mal ein bisschen Fritteuse, hä? Ja. Oh, der Scheiß, komm. Ja, gut. Also, fangen wir mal an, langsam. He? Steak und Pommes. Dann machen wir das Steak zuerst. He? Steak 220 Gramm. Sesam, öffne dich. Das ist der geil, da muss ich grad mal. Sesam, öffne dich. Boah, das ist ja wunderschön. Also, 220 Gramm T-Bone Steak. Ich denke nicht. Hä? Ui, ja sicher nicht einfach am Boden fallen. Ich muss grad fortschiessen. Ah, da sind sie. Das ist die, gell? Ich will nicht wissen, was das ist. Ist das das? Ja, schwierig zu sagen, hä? Ah, nein. Ah, das ist da so ein. Mal, das ist so eins. Komm. Also. Ja, wo soll ich jetzt das her tun? Salz und Pfeffer, je 4, das nehmen wir eh grad drüber. Salz und Pfeffer. Je 4, hä? Je 4, hä? 1, 2, 3, 4. Geht dort ändern. 1, 2, 3, 4. Super. Das hat man schon mal. Komm! 45 Sekunden, zweimal. Ohne Fett, ohne Öl, irgendetwas. Also. Ja, für eure Verantwortung, hä? Ich werde das jetzt da hinten tun, danke. So. Ja, weg, kommt mehr. Jetzt, da alle Zeit der Welt, hä? Kartoffeln. 300 Gramm. Was ist das? Erdäpfel, 300 Gramm. Oh! Ja. Nicht einfach alles fallen. Geht das überhaupt kaputt? Ja. Ha. Gut. Ja, wie viel ist das? So steht das nicht. Das weiss ich doch nicht. Ja, dann haben wir 3. Das könnte schon gut gehen. Also nachher. Salz. Hä? Irgendetwas schmilzt oder so. Jetzt. 6 Gramm. Oh, das ist ein bisschen mehr. Das sind ein bisschen mehr Herdöpfel wahrscheinlich. Gut, jetzt müssen wir da schnell heute etwas posten. Hä? Nämlich Utensilien. Behälter für elektrische Zerkleiner. Ja, das muss das sein. Hä? So, komm rein da. Oh, da ist ja schon einer. Ja, Gott verdammt, ihr sagt mir doch das. Also jetzt machen wir das gleich anders. Hä? Oh! So, und jetzt habe ich die Zange gesehen. Schnell heute schauen. Ja, du, das ist ja noch nie. Hey, ja, Donnerwetter. Ja, das muss so sein. Also. Da noch ein. Gut, jetzt sind wir die einfach nicht schneiden, he? Die gehen wir einfach gleich da rein. Mal schauen, wie das rauskommt. He? Oh, verreckt. Das ist auch ein bisschen viel, aber das ist mir eigentlich egal. Geil! Sehr cool. So, jetzt ist halt die vorgewärmte Fritteuse. Da mal das Radio rausnehmen, sonst. Ja! Oh, leck mir alles am Arsch. Das ist ja heiß! Das ist ja so, das ging so heiß alles. So. Oh. Da war ich nicht tun, hä? Komm. So. Also das. Wie lange geht doch das? Ja. 30 Sekunden. Ich gehe jetzt dort nachher. Hä? Drin. Ja. Was heisst das? Ja, was heisst das? Ja, Nochmal, ist etwa gut. Warum? Ja, da. Ja, viel zu viel. Abstellen und da leeren. Komm, leeren das grusige Zeug da. Danke. Also. Aber irgendetwas schmürzelt da. Ja, die haben doch nicht schmürzeln. So blöd schmürzeln. Ja. Also. Da ist, glaub ich, Zeit. Rosmarin-Garnitur. Was für eine Garnitur? Ah, Rosmarin. Oh, shit. Ja, jetzt weiss ich, glaub, was da so schmürzelt, hä? Ja, jetzt. Shit happens, hä? Ja, mal, das muss so sein, das ist Abwehr. Mal, sicher ist das Abwehr. Mal, das ist aber sicher nicht blutig. Ja, also. Oh. So ist das so weiss. Ja, nicht so schön, hä? Also, Rosmarinzweig. Ein Rosmarin. Hallo zusammen. Wer ist der Rosmarin? Hände hoch. Das sieht etwa nach. Nein, das ist sicher Dill. Das da? Jetzt steht da wieder nichts. Hä? Das ist schwierig für mich. Wie soll ich das wissen? Das ist schwierig. Aber ich glaube, das ist das da. Ja, etwas so. Schmeckt aber irgendwie gut. Ja, das gibt mir. Ja, sieht irgendwie nicht so gesund aus, aber jetzt ich jammert. Aber dann haben wir nicht zu wenig, hä? Oh, nicht gut, gar nicht gut. Ja, Riese. Riese, Frau Meier. Ja, der schon wieder. Die, die Kalorien zählt, oder? Mhm. Ja, was ist? Ah, der hat eine Frage. Ja. Mhm. Für 2,3 Kalorien. Ich muss schnell schauen. Für 2,3. 2,3, hä? Ja. Ja, noch. Mhm. Ja, ich wollte ein Maiskörnchen von einer Maisstange anbieten, aber das wäre 2,4. Ja, das geht nicht, hä? Also. Ja, hört, da habe ich nur noch, ja, da das Gräubchen vom Äpfel. Das hat etwa so viel. Ja, ich glaube. Nochmal. Das könnte man herholen. Ja, probiert es mal, hä? Sonst, wenn es nicht geht. Könnt ihr gegen die ausgepresste Spargel haben. Hört, ich habe keine Zeit, Frau Meier. Ja, die regt die mir auf, das gibt's ja gar nicht. Oh. Ja, Frau Meier, nein. Ah, grüß dich. Doppler. Ja. Selbstverständlich, ja. Was hättet ihr gern? Etwas Pasta-mässiges. Ja, ich hätte da. Also, ja, Spaghetti mit Knoblauch und Chili-Pfeffer. Wäre das etwas? Also, ich fange gerade an, hä? Gut, Herr Doppler, also bis nachher. Ja, das Hure, so, jetzt längt's. Das muss jetzt fort, das Telefon, ich habe keine Zeit da. Eben. Ja, dann wird die Max anrufen. Ja, Max, du lass. Hallo, ja, ich bin's. Lass schnell. Es hat so einen Herr Doppler, der hier Spaghetti mit Knoblauch, Öl und Chili-Pfeffer. Ja, wie mache ich das? Oh! Scheisse. Maxo! Sorry, du bist mir gerade in die Köder gefallen fast, aber der ist so cool. Das spickt alles das, was nicht reingehört, spickt ich wieder raus. Ja, weißt du, wegen dieser Luke, die so auf und zu geht. Eben, wegen diesen Spaghetti, wie soll ich da anfangen? Ja. Jetzt eine andere Frage, was sind Fusilli? Sind das Pilze? Ah, das sind Teigwaren. Ah, cool. Ja, das kann ich nicht wissen, oder? Ja. Also. Ja. Ja, mit Topfspind. Warte schnell, Max. Das ist der mühsame Scheisstopf, das. Jetzt so blöd. Ja. Scheisse, ist mir noch der Topf bleiben hängen. Eine Scheissbox ging. Käfer, Scheisskäfer. So, oh, jetzt mal. Ja, nicht so viel. So, lang, abstellen. So, Max, ich bin wieder da. Eben, jetzt da mal 5 Gramm Salz drin, hast du gemeint, hä? Oh. Ja, scheisse, wo ist jetzt mein Salz hergekommen? Ich hatte noch immer Salz gehabt, was ist jetzt das? Was machst du da hinten? Hey, Donnerwetter, ja, ich hätte gar nicht gern. Super Puff am Arbeitsplatz. Also, der Fuseli, das sind da so Teigwaren, gell? Wo finde ich das? Was das ist? Keine Ahnung, du. Wo haben wir Teigwaren? Muss ich die bestellen? Wäre der noch, hä? Das wäre der noch der Beste. Im Kühlschrank sind sie nicht, Max. Wo sind die? Oh. Nur das reisst mir dann am Nerv. Ist nicht mal alles in der Küche, du. Hey, noch Donner, also warte schon, Max. Das gibt's ja nicht. Da, Fuseli. Ah. Ja, Max, ich habe sie gefunden. Also ich habe ein Pack bestellt. Ja, das ist gerade gekommen, ja. Jetzt 160 Gramm, gell? Muss ich zuerst das Wasser aufkochen? Geht echt das auf? Ja, das ist jetzt aber nicht euer Ernst. Ja, das ist jetzt nicht euer fucking Ernst, oder? Also wenn mir da etwas aufregt, dann so viel wenig essen, du. Was? Ja nein, jetzt habe ich da 6, 7 von diesen Fuselinen gehabt, dort steht, das sind schon 160 Gramm. Ja nein. Ja, hure schlimm. Ja, alles gut. Okay, jetzt das mal aufkochen, gell? Hey, das Donnerwetter. Weißt du was, ich tue da noch ein bisschen mehr rein. Das gibt mir den Gring nicht zu. Ja, das längt etwa. Oh, jetzt sind sie dann gesättigt. Ja, noch 2, 3 Stück mehr drin da. Hey, das Donnerwetter. Schnell ein bisschen rühren, Max, warte schnell, hä? Und dass alle drinnen sind. So. Ja. Jetzt liegt das Salz schon wieder am Boden. Das gibt's ja gar nicht. Also. Nächstes, Max auf. Oh, jetzt das Telefon wieder auf die Station da. Ah. Hä? Wo ist jetzt das Telefon? Hallo, Telefon? Das gibt's doch gar nicht. Wer versteckt doch gegen mein Telefon? Nee, also ehrlich. Hallo, Maxu? Ja, scheisse, Maxu, du bist unter Wasser. Ja, also, warte, ich hole sie raus. Wasser, Fuseli, Salz und Telefon. Ja, scheisse. Ah. Scheisse, scheisse. Ja, Maxi. Warte, ich muss dich schnell abspülen. Es ist heiß. So, ich bin wieder da. Ja, das ist jetzt die beste. Das ist. Oh. Ja, dann kann man ködern. Ja, lass, du bist mir in die Pfanne gefallen. Ja, jetzt habe ich wollte rausholen, aber es ist natürlich gerade alle die Pfanne umgekippt, alles Wasser raus. Jetzt sollte ich nochmal von vorne anfangen. Also, aber ich muss sie schnell weglegen, gell? Hey, noch Donner, die hure Telefoniererei ging. Ja, jetzt habe ich mir tatsächlich eine Pfanne versichert, die bringe ich hier nicht raus. Die habe ich auch so mit Wucht hier fallen, dass sie gerade jetzt gerade hier ins Ding reingraben. Ja. Ah, das hure Telefon schon wieder. Ich komme. Komme. Wo ist mein Telefon? Wo ist jetzt das verdammte Telefon wieder? Scheisse. Max, du bist noch da? Also ich mache jetzt die Fuseli noch einmal. Mal, da sind wir abverreckt. Da. Ja, wegen dir, du bist ins Wasser gefallen. Mal. Ja, dann ich mich rausfischen, dann ist alles ausgeleert wegen dir, du hure Dreckviech. Ich regst mich grad auf. Ja. Alles hast du gesagt, gell? Gell? Maxo? Wow. Gell, Salz 5. Okay, merci. So. Dann kommen eben die Fuseli rein, ja, nicht zu viel. Ja, nicht zu viel. Sonst sterben sie dann noch. Vor Überfresserei da. Schnell lesen. Ältere Infekts, nicht mehr als 7 Stück, sonst überfressen sie sich. Mhm. Okay. Ja, das ist mir jetzt gleich, ja, deine Frau. Ist jetzt das leer, oder was? Ah gut, ja, so eine Packung hat natürlich nicht Platz für 20. Das ist schon klar. Dann können wir sie ja ködern eigentlich. Tschüss, Fuseli. 45 Sekunden aufkochen. Ja, aber das mal ein Mühe geben. Max, was ist aufkochen? Ich koche es einfach. Aber es blättert und dann abstellen, oder was? Also. Und er steht in einer Auflaufform geben. Das habe ich gar nicht. Habe ich? Ja, ich finde da nichts. Eine Auflaufform, ja, jetzt muss ich die auch noch kaufen. Das regt mich dann auf. Also, warte schnell. Utensilien, ja. Das gibt's da nicht, Max. Hey. Eine Auflaufform. Sonstiges. Feuerwerkskörper. Ah, muss ich da haben, das ist wichtig. Timer. Ja, aber hä? Aber Produkte? Nein. Eine Auflaufform. Psst. Aber komisch. Ich weiß nicht, was ich da soll nehmen. Ich habe jetzt die schon gut, die Fuseli. Ha! Oh nein, die ist noch gar nicht gut, hä? Ah, da steht das. Ja, siehst du, 14%, ist viel zu wenig drin. Mir nochmal, wie kann man so ein Telefon so... Ah, vielleicht da wieder, hä? Ah, Telefon? Bist du hier? Hat sie frittiert? Nein, hä? Ich weiß einfach immer noch nicht, was eine Auflaufform bei Auflaufform hat. So ein Scheissdreck. Aber ich könnte mir da schnell eine Pfanne bestellen, meine andere ist ja... Die hat sich ja eingegraben dort. Da mal klein und grün. Ja, nein! Ja, noch festgesteckt! Oh, hoppla! Hunger rein. So. So, stellen wir mal ab. Das wird etwa schon gut sein, he? Knoblauch 40 Gramm. Wechsel, wie viel sind das? Wechsel? Ah. Wie viel sind 40 Gramm Knoblauch? Wir schneiden die einfach mal. He? Hälften. Wir nehmen nochmal zwei. Ja, das muss schon gut. Also, Knoblauch kann nie zu wenig sein. Scheiße, komm. Ja. Was ist jetzt passiert? Oh, das Erdbeben. Max, du hast es gespürt, das Erdbeben. Mal, das hat mir gerade alle Knoblauch vom Schneidbrett geändert. Gott verdammt, ich bin ich geklopft. Hast du nicht gespürt? Ja, jetzt hat es mir da Knoblauch verstreut im ganzen Küche. Ja, ist gleich. Jetzt habe ich halt nochmal. Oh, ja, er hat einen gefunden, Max, ja. Ist aber. Er hat sich wieder zusammengesetzt. Ja, hure komisch. So. Ah, glaube ich auch nicht. Telefon? Wo ist jetzt mein verdammter Hure? Ah, ja! Joe! Ja, schau da. Hey, Maxu! Bist du noch dran? Maxu? Ja, ah, du bist gegen am Schnurren. Aha, hast du nicht gemerkt, dass ich nicht antworte? Ja, du bist im Kühlschrank gewesen. Mal. Hast du dich versteckt vor mir, hä, du Siech? Gott verdammt noch mal. Aha, okay, wo ist meine Bratpfanne? Ah, da. Also jetzt tun wir das Knoblauch rein, hä? So. Dann, Olivenöl 40. Boah. 40 Olivenöl. Das ist das Ghetto in dieser Küche, das ist ganz verreckt. Ja, das ist Olivenöl. Nein! Ja, jetzt habe ich gerade aus Reflex, weil ich mir den Bartender-Simulator gewöhnt bin. Da habe ich die Hoffnung gehabt, es kommt einfach ein neues Olivenöl nach, aber das ist dann gar nicht so gut. Nein, selber bestellen, selber machen. Alles muss man selber machen lassen. Also, Produkte, Flüssigkeiten. Olivenöl. Wo ist Olivenöl? Da. Gut, haben wir. Nein! Also nochmal. So, merci vielmal, aber nicht fallen. Einfach nehmen, gut. Ja, überall kaputte Fläschchen. 40, hä? Sehr viel, denke ich. Oh, ja, 50 ist noch viel mehr. Ah! So. Jetzt 15 Sekunden bräteln. Ja. Ja, Max, du hörst ja gerade keine Zeit. Warte schnell. Ich bin gerade im Stress. Jetzt kommt der Rest rein. Ah, die Auflaufform muss ich dann anrichten. Jetzt komme ich noch. Ja. Also, wegnehmen. Jetzt müssen wir irgendwie die Fuseli da reinbringen. Hä? Ist das richtig? Ja, wie soll jetzt das gehen? So. Das wäre dann. Muss einfach ein bisschen viel Wasser mitkommen, blöderweise. Ja, Scheissdreck. Jetzt kochen wir. Oh, das ist schwarze Brühe. Maxu! Ja, da schwarze Brühe, was soll ich machen? Oh ja, alles Wasser von der Pfanne freigegeben. Ja, wieso? Ja, wer hätte schon sollen? Was ist anders gegangen? Ja, jetzt habe ich halt den Scheiß. Now you have the shit. Aber jetzt muss ich das irgendwie in einer Auflaufform anrichten. Das kann man da nicht machen. Jetzt nicht so. Wo kommt denn das da? Keine Ahnung. Dann gib das mal her. Ja. Ja, jetzt. Ah, Petersilienblätter dann nachher noch. So, dann das Ganze überschütten. Gut, ja. Das sieht aber geil aus, wenn es sehr heiß. Das ist ja Hammer, das, jetzt nicht ausleeren. Peterli. 2, 4, 6, 8, 10. So. Also, ich richte an. Ja, Knoblauch hat noch die Hinte dran, das ist doch gleich. Was Gastbeschwerden da? Also gut, hä? Was meint ihr jetzt zu dem? Das ist der Wahnsinn, hä? Scheisse. Ja, jetzt. Ja, Max so ja angerichtet, aber ich glaube, er hat nicht so Freude gehabt. Ja, ist ja eine schwarze Brühe geworden. Ich weiß nicht, was ich falsch gemacht. Ja. Warte schnell, einen anderen Anruf. Warte schnell, Max. Ja, Riese. Grüß dich, Herr Schweinmüller. Wie? Bisschen Fleisch? Was für ein bisschen Fleisch? Aha. Warte, oh, ich habe gerade nicht verstanden. Es ist gerade das Flugzeug durchgekesselt. Ja, das ist auch gerade ganz nah durch. Das war ziemlich laut gewesen. Aber was für ein bisschen. Ah, der hat ja schon mal angerufen. Ja, was hat der dort wollen? Ah, oh. Ah, Riese. Grüß dich, Herr Schweinsteiger. Ein Braten? Ja, Moment schnell. Ich muss schauen, ob ich etwas. Wie? Ah, etwas, was nicht auf der Karte ist. Aha, okay. Das wäre? Ja, wir haben viel Fleisch da. Wartet, ich gehe schnell schauen. He. Du wisst ja, ich kenne das nicht auswendig. Hey! Ja. Also, hört. Moment, ich schicke schnell ein Foto. Herr Schweinsteiger, seid ihr noch da? Ich habe euch ein Foto geschickt. Aber was gelustet noch so? Ja, das ist so, ja, das ist so, oder? Das sind Kalbsohrläppli-Steaks. Ja, also von einem Res natürlich. Ja, die Riesen. Normal, die machen wir auch. Ja, weißt du, ich habe das Nagelstudio und eine Zahnarztpraxis für die Riesen, aber da will ich nicht so recht mitmachen. Und dann landen sie bei mir im Kühlschrank oder die Gefriere, wisst ihr? Hallo? Der Schweinsteiger sieht dann. Aha, man hat gemeint, der hat mir abgehängt. Ja, ich kann euch das einfach in den Ofen fallen. Es geht aber nicht lang, wenn das blutig wird. 10 Minuten. Ah, das Fleisch. Ja, das. Ja. Der Schweinmüller läutet noch einmal an. Scheisse. Fuck, fuck, fuck. Jetzt müssen wir den heute schnell ein bisschen würzen, den Siech. Ich weiss doch auch nicht, was wollen wir da machen? Ein bisschen, ja, scharf wie eine Sau mal, Siech. Warte mal. Was ist das? Keine Ahnung, sieht geil aus. Das Blech. Das kann man machen, ne? Mal vorheizen wie eine Saumare. So. Machen wir etwas ganz Geiles für den Herrn Schweinsteiger. Mal das hier langsam drauflegen. Ja, also. Was ist das? Ah, das Chili-Öl, ein Soja-Chili-Öl. Oh, Jesus Maria! Ja, das ist geil. Dann nehmen wir, ja. Ja, jetzt räumen wir dann nachher auf. Oder der Beige. Jetzt noch Chili-Flocken. Oh, die Hälfte daneben. Hure Siech. Nicht zu Viel habe, aber noch ein bisschen auf. Das längt. So, gehen wir da ganz scheiße. Ja, nein, jetzt ist mir noch alles ausgeleert. Das da ja auf rein. Etwa 10 Minuten, gell? Ja, dann brauche ich keinen Wecker zu stellen. Denke ich schon dran. Auch ein bisschen einfach verkackt. Ja! Hure Siech! Scheiß Riesen! Also. Oh nein! Nein, nicht verbrennen! Oh. Hat das blutig wollen, hä? Ja, das ist Abwehr. Abwehr, würde ich sagen. Ja, blutig ist ganz sicher mehr, ja. Ja, also gut. Ja, shit happens, hä? Noch ein schwarz, soll ich sagen. Ja, Max. Ja, ein bisschen Fleisch von einem Kumpf gegessen. Der Schweine. Ja, da haben wir so ein bisschen Fleisch, das ich nicht auf der Karte abgestellt habe. Er hat gesagt, ich soll es nur 10 Minuten aufschieben, das habe ich vergessen. Ja, das hat etwa 2 Stunden lang gekocht. Das ist völlig schwach. Nein, haben es noch nicht gebracht. Ich habe es jetzt noch auf den Grill gehabt. Ja, weiß ich das noch. Noch ein bisschen duschen. Ja. Jetzt. Das sind ja 60 Gramm. Oh, ja, das hat schon 60 Gramm Chili drauf. Das hat das nicht mehr, hä? Ja, das macht nicht gar keinen Meter. Ja, gar nicht so schlimm. Oh! Weg so! Ah! Ja! Ja, die auf den Grill gehabt, Maxu. Ah, Maxu hat eine Idee, warte schnell. Warum? Hier ist das Ding! Oh, ja, gut. Geil. Gutes Ding. Wechselkrise besänftigt. Ja, Flaschen. Das Fleisch gelöscht. Haha. Ja, ist immer noch heiß. Hey, also ja, einfach ein bisschen mit dem Feuer löschen. Ja. Ja, nein, weißt du. Ah, Maxu. Ja, schönes Dauer fallen. Warte schnell, Maxu. So. Nimm so den Rest. Ist das Wein? Wieder. So, also Maxu, wir tun das auch mal anrichten. He? Jo. Ja, das kommt schon gut. Ich hätte gerne, ich schwöre. Ja, ich kann es nicht anrichten. Nein, ist nicht das, was er will. Verdammte Scheiße. Ja, lass. Ich glaube, ich muss aufhören mit dem Restaurant. Das ist furchtbar hier. Ja. Ja, dann frisst ich halt den Scheissdreck selber, oder? Gibt's ja gar nicht. Sieht dem gut aus, weiss nicht, was ihr habt. Hure weich tun da.